Papagino, wer an diesem Ort sein Stillschweigen bricht, den strafen die Götter durch Donner und Blitz. Lebo! Da Minus! Das ist ein lustiges Leben. Wer ich doch lieber in meiner Strohhütte oder im Wald, da hört ich manchmal einen Vogel pfeifen, aber so. Damit mir selber wir nicht ja reden dürfen, ne? Und auch wir zwei können miteinander reden, wir sind ja Männer! La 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 la... La... Nicht einmal ein Tropfen Wasser kriegt man bei den Leid. Genau das ist Grade. gut